ja guten morgen freunde hier ist der levis k12 10 mit einer news und zwar gibt es wieder was für lau für gratis für free diesmal kommt es von humble bundle und zwar das spiel dirt showdown für pc also den steam key gibt es umsonst die nächsten zwei tage ungefähr ja ihr seht hier die zeit die ihr euch das noch gerade sichern könnt dafür geht ihr einfach auf www.humblebundle.com drückt hier auf get it free und dann bekommt ihr dieses wunderbare spiel umsonst natürlich müsst ihr bei humble bundle erstmal ein account haben wenn ihr schon habt erstmal einloggen und dann bekommt ihr es umsonst wie auch bei grid letztens diesmal dirt showdown ein richtig cooles spiel wir schauen uns mal einen kleinen trailer an dazu ja ich lasse mal die mucke extra aus man weiß ja bei musik nie und das spiel ist so ein spin-off ist kein richtiges rally spiel an sich sondern mehr so ein spaßiges ja man fährt verschiedene fahrzeuge verschiedene events kunterbunte festival action sage ich mal diverse autos diverse modelle fast so wie bei flat out kann man es vergleichen ja es ist jetzt nicht nur dieses in diesem mode hier wo man die anderen unterschubsen muss sondern man fährt man zum beispiel so eine acht ja das ist auch sehr interessant das spiel gibt es natürlich auch für andere plattformen wie konsolen und ist von mai 2012 erschienen auf jeden fall ein richtig gutes spiel für euren pc für steam also ab geht's zu humble bundle und sichert euch dirt showdown ich sage bis demnächst bei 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 bei